Welcome back to the Skids and Giggles podcast. I am Pascal, chief instigator of this show and your host. I'm joined by my co-host and resident engineer, the yin to my yang, the snack and crackle to my pop, Bryson. How's it going today? Hey, Pascal. I'm going good. How are you? I'm good, thanks, bud. I just wanted to check in. Did you listen to the Downhill Bike Week special of the Pink Bike podcast? Shark Week? Love it. I listened to it twice, actually. Oh, sweet. Yeah, I really like it. The one thing I picked up on from Dan Orbitz is his remark on tires spec'd on downhill bikes. I just found it interesting because if you remember when we talked with Robin about tires and spec and how brands are trying to achieve certain weight goals, they usually use lighter weight tires to achieve those goals. So I just found it interesting that even on downhill bikes, they do exactly the same thing, which to me is pretty nonsensical. What was your thoughts on that, now that you've listened to it twice? Actually, when you guys were talking about that, I thought you were just joking around because I thought, who would do this? And okay, I have to say, on a downhill bike, I'm not sure if it makes so much sense because, you're not really pedaling it so much. For the racer, of course, every gram counts. You really want to optimize that weight to your riding style and the way you like to ride your bike. I mean, to an extent, everyone should be doing this, or everyone could do this, because that's what biking is about, I guess. Just like putting the tires you want on and giving her. Having a good time. It's unfortunate that Specialized does that on their downhill bike, because I was reading another review where they reviewed the Canovo, and apparently that has some really good tires on it, and they were comparing it against another brand's downhill bike at a downhill bike park, and it was pretty much, going toe-to-toe. So, kudos. Kudos to Specialized in this case, then. Well, today we want to cover the second part of my conversation with Greg. We talked through the first part of the conversation, as well as some listener questions in the last episode, in case you've missed it. These two episodes are the first experiment with our bilingual format, so we are really curious to hear what you guys think. Let us know in the comments on the homepage, or just send us a quick message on our social to let us know. Of course, the idea is to offer a different take on the local community here in Switzerland, and we are trying to cross the proverbial bridge between our English-speaking Switzerland-based podcast and just having a normal conversation with our buddies. Bryson and I will discuss the main takeaways of the conversation and just provide our own perspectives so that the English-speaking listener also gets the overall picture of the conversation. If you do understand Swiss German, you can then just listen to the one-on-one with Greg to get the full picture. Before we get into the conversation with Greg, let's just briefly do our spiel with the social and the website. If you want to find more information about the Skids and Giggles podcast, you can just head over to our homepage under skidsandgiggles.com. And you can find us on Instagram, where you can slide right into our DMs under the account Skids and Giggles. Well, with that all out of the way, let's just get to the conversation with Greg. This is the second conversation. We covered the bike school and the later stage. Also, we talk a little bit about the personal journey with mountain bikes from Greg. So, Bryson, what were your thoughts on the conversation? A little while back, I was invited by Greg to one of his training days for his instructors at the bike school. And I found it a little unorthodox because they train you to do all of these things are not necessarily bike techniques, but they really help with your coordination. And then it got me thinking, so what are the most popular courses at the bike school? The bike school has been around for quite some time. If I remember correctly, it's been around for 17, 18 years. And, at this stage, it offers pretty much any course imaginable, from beginner courses to intermediate courses to advanced courses to discipline-specific to kids courses and special bike courses, let's say BMX or downhill courses, etc. But I think the main standouts, as Greg mentioned it, were specifically beginner courses. So
step one, what is a mountain bike and how do I ride over a first obstacle, and then the second level that gets you to the next obstacle, basically. And I remember there was some other guests we had on in previous episodes where they would talk about group dynamics as well. What were some of the things that Greg mentioned that he noticed between the differences of, say, women's groups and men's groups and kids groups? All right, that was actually it was quite interesting. I mean, as you say, I mean, we've heard from other guests that there's always quite some differences between the different groups, and his personal take was that the self-selection, if you want to call it like that. So let's say if you take a male rider, and if you ask him to self-select into a level for a course, he would typically go with a level that is slightly above where he currently is at, really, from a skills level. And it's the other way around for females, interesting enough. In terms of the kids, he's echoed a lot of the remarks we've made previously as well. Generally kids don't care. I mean, they just want to have a good time. They want to have fun, and if it involves big puddles and pulling skids, then that's already almost good enough. This notion of overcoming a challenge and bettering yourself and then taking the next challenge and then overcoming that again, etc. So that is kind of a nice progression path that attracts a lot of people, that starts with kids and then obviously also goes all the way up to adults. And I mean, I guess those are the main takeaways, or the main group dynamics, if you want to call it like that. Nice. So I've known Greg for, pretty much the whole time I've been in Zurich, and he's a super enthusiastic guy, great guy to hang around with. And it's quite reflected in how he runs his Biroma bikes. But the bike school is actually a quite new addition in terms of kind of his overall portfolio of bike offering. It's more than just a marketing tool, right? Oh yeah, for sure. I mean, it's actually the bike school has been around I think as long, if not even longer, than the bike shop. And yes, of course. I mean, as we've seen ourselves, right, at the these weekends at the Russian Pass where we go every year, and there's now a big group that joins along. Every once in a while, there's someone that pulls out this magical gimmick from his pocket, and then all of a sudden that's the next big thing, and that leads to some demand in the shop a couple of weeks later. And I think I have a good example, and you have a good example, and but there's of course the other dynamic that people that book a course, they come maybe with an old bike, and then they maybe get to try out a slightly newer bike, a more modern bike in the bike school. And of course, yes, it's a nice side effect that these people typically come to the shop and then maybe try out a new bike and then maybe even buy a new bike. But do you remember what was your main discovery during the Russian Pass weekends? Yeah, I decided to pull the trigger on some sealskin waterproof socks. Such a gimmick. It is a gimmick, but I mean, it's life changing. I mean, obviously, I've been cycling for a long time, and it took me, to get to way past my 40th birthday to discover waterproof socks, and it was quite an experience. So far, I've just struggled throughout the day with cold and clammy feet, and but now my life's changed forever. Yeah, I'm waiting for the sealskin gloves as well. Oh, for sure. Yeah. I mean, they've got some good things going with sealskins, that's for sure. Mm-hmm. I don't regret purchasing them. They kept my feet very dry, actually. Yeah, for sure. It's great to hear that he has a beginner's course because I believe that beginners should seek instruction when they try to attempt something for the first time. It just helps you create a solid base for you to
build on. And I didn't seek instruction when I started biking, but I did seek instruction. Well, at least see. Actually, it wasn't me who sought the instruction. My mother put me in ski classes, so I really learned to ski with like yeah, informative base, and it helped me build on that. And to an extent, it helped me with mountain biking as well. I'm also going to sign up for a course at the bike school. What kind of skills are you are you looking to improve? Actually, I don't know. And maybe the experience of going there and talking to them explaining it to me would kind of open my mind to realizing there's a deficit at some place. I mean, I'm not a great biker, but there might be something that really sparks my interest on, hey, I should improve that because of this. So I'm one of these guys who's constantly looking for self-development topics to kind of keep my mind busy, and why not more biking? Okay. Well, no, I think it's generally a good practice, especially. I mean, it's not necessarily, if booking a course costs money, but I mean, it's what is also already helpful is to ride with other people that you generally haven't ridden before, maybe someone that has already done a course before, and it's always interesting to get someone else's perspective on your riding and how you tackle certain obstacles, etc. And there's always, everyone has a different perspective on riding and taking on obstacles and how you should approach certain sections of the trail. And again, more perspectives and different takes, and you generally just pick out what works best for you, and hopefully gives you a better experience in the end. So ever since I met Greg, he had told me about Lenzerheide. And actually, apart from going there to the test ride where I met our past guest James, I didn't actually ride in the region, but I've visited. Now, I would expect him to say that probably his favorite place to take people is Lenzerheide. I mean, we've also had guests who have basically said that that's the spot you want to go with people. But yeah, what did he say? Well, it's not a secret that he's a big fan of Lenzerheide. It's mostly because he's been going there since he's a little boy. But it's also a very cool spot to ride, right? So you have, on the one hand, you have the bike park with a lot of infrastructure for pretty much anyone. So from beginner obstacles to more intermediate stuff to very advanced stuff to even all the way to the World Cup track, right? But on the other side of the valley, you also have a great network of now newer trails, flow trails, more classic alpine trails. You have the networks that branch out all the way to Arosa. You can ride all the way to Kuhl. And if you really are up for a big day in the saddle, then you can traverse all the way over to Davos if you want to. So I think the diversity that Lenzerheide offers in a single destination is what brings people there, what brings people back, and of course, for the bike school and guiding, makes Lenzerheide very attractive. How does he pick a good spot to take somebody? I guess his main point was that he really wants to make sure that he aligns the destination with the skill level of the group. Of course, I mean, there's, everyone wants to ride the most fun trails, the hardest stuff, the most exciting terrain. But I don't think you as a guide make yourself any favors if you pick a destination that's completely out of the wheelhouse for the group. I think we talked about the same dynamic with Yeti on in his conversation, and because you need to be so mindful of the group dynamics, of the skill level of the individual riders,
how you bring them down safely. You don't obviously of course you want to avoid any accidents at all costs. So you don't want to put someone in a position where they're not comfortable riding in a certain environment. And so let's say if you take a beginner group, you probably don't want to take them to a place like Davos that has quite a large portion of pretty natural and exposed terrain. On the other hand, you probably don't want to bring someone that travels to Switzerland from the North Shore in Vancouver and generally only rides double black diamonds there or in Squamish. You don't want to bring them to the typical family destination, Flumserberg. So I think, again, match the group level to whatever the destination has to offer. It's a really good insight. Moving on to the personal journey in that discussion. So both you and Greg are right about the same age, and I know you've got a soft spot for the golden age of mountain biking, right around the mid '90s era or area. Did you guys talk a little bit about that part? Yeah, we did actually on 2 occasions. So he specifically mentioned his first bike, his first mountain bike, and again, for riders of our age, we were both in our early 40s. Around the turn of the decade, so like the early 90s, was like the prime of the GT brand. Was Hans Ray was like the biggest star in the sport, and then just the GT frame design was just so sought after and was radical. Everyone wanted to have it, and for most young teenagers at the time, just the Zaskar at the time was the frame that you must have. That was like the bike you lusted after, but it was so way out of reach, certainly for me at the time. So he settled for a GT Avalanche, which obviously is the slightly more value-oriented model at the time. Similar design, but of course not the same quality frame building. And so again, we've mentioned it also with the episode with Yeti. My first true mountain bike love was a GT LTS, which is obviously a couple of years later. But yeah, so I always had a soft spot for GTs, and that goes back to, as I said, Hans Ray, and then obviously Nikolai Vuillau's, and then of course later on, and now even, I mean, the GT brand still has some really, really cool looking bikes. Yeah, I've also got a little spot in my heart for GT. My first lust bike, you could say, like when I first got into mountain biking, was the GT iDrive. I just looked at that and I was like, wow, look at this machine, like amazing. Then later on, I'd see Dave Watson doing like the stair gap in downtown Vancouver. And I'm just like, okay, that GT iDrive, the GTI, DHI, just amazing. So I know Greg is also a skateboarder. And it turns out his son is the skate prodigy of Switzerland. Well, he's going to be an Olympic skateboarder, that's for sure. Yeah, amazing. If we ever see an Olympic Games again, but he's currently attending a sports school to focus on skateboarding, and I think in LA 24. Skateboarding is an exhibition event, and he's specifically preparing for that. And then later on, of course, I think then the Games 28 or whatever the new cycle will be. It's supposed to be a full-on Olympic discipline. I can't wait to see that. I mean, skateboarding has evolved a lot over the years, and so have other freestyle sports such as inline skating and even this longboard dancing, to the point where they're becoming so creative, fluid. You could really judge them on the same marks that you do for something like figure skating, because it's becoming so graceful and entertaining to watch.
Yeah, absolutely. But I mean, on the other hand, is I think what characterizes a lot of these freestyle sports, such as skateboarding or snowboarding or BMX, and to some extent, of course, also mountain biking, is this community aspect. How people come together. They have a lot of different ways to come together outside of racing, and the racing meaning in the traditional sense. So you have a point A, which is a start line, and you have a point B, which is a finish line, and the fastest person from point A to point B wins the race. You have a lot of ways for people to enjoy the sport that is outside of those traditional ways of competing, and to traditional ways of enjoying the sport, which is racing and typically. And yeah, I think that's also what signifies or kind of characterizes a lot of these sports. Yeah, so you mentioned racing. I know you're really keen on racing, and it goes way back with you. I remember you mentioning to me that kind of the way that mountain biking was oriented in Switzerland earlier on was mostly through racing, mostly XC racing. So I guess as you and Greg have basically been coming up through mountain biking as it's progressed from the early stages in Switzerland, you guys might have talked about how there was a movement from being a pure racing scene in Switzerland to now where actually I really don't know much about racing here. There's just a lot of normal trail riders. Yeah, no, I mean, I think the biggest development in that regard, I think Greg mentioned, was in the shop, right? Because where he's had the shop for 20 years or around 20 years, or has been active in bike shops for almost 20 years, and when he thinks back to his early days, then he would every once in a while he would maybe sell one full suspension bike, and everything else was hardtails and very kind of racing, cross country oriented. Whereas today it's all kind of full suspension bikes. It's more enduro trail bikes and stuff like that. And he's selling hardly any hardtails anymore, apart from maybe BMXs and dirt jumpers and bikes in that niche. And I also mentioned in the conversation with him is of course another trend in that period has been social media and the connectivity that you already mentioned in another conversation as well. Is that how that has brought mountain bikers or people generally has brought people together, and has increased or has reduced the distance between the different bikers around the world. So let's say, it is much more present for someone that is a normal trail rider here in Zurich, what another trail rider on the other side of the planet does, than in most cases what is someone that is in racing in the same country does, right? So it's so that is, I think, what has also changed and characterized the period for him the most. All right, so I'm riding with my buddies back home, and they're wearing Giro helmets and Sombrio kit, and I walk into a bike shop around here, and they're doing the exact same thing. There you go. We're all just consuming the same media. We all want to look the same. Just swiping the same Instagram feeds. We're bros. We're all bros. And sisters, go. I guess. Well, I guess those are, I think, the mostly the highlights from the conversation with Greg. For those of you that don't understand Swiss German, I hope you got a little insight into what we discussed. For those of you that do understand Swiss German, then just keep on listening for the full conversation with Greg, and we'll just talk to you next time. Until then.
Also, wir sind hier zurück im Studio mit dem Greg Kowner. Der zweite Teil von unserer Unterhaltung. Wir haben in der ersten Teil sind wir schon drauf zu sprechen gekommen, über die Bikeschule. Wir möchten hier gerne noch ein bisschen weiter graben in diesem Thema. Vielleicht als allerersten Einstieg, ich meine, Greg, kannst du vielleicht mal sagen, ein bisschen, wie es überhaupt zur Idee gekommen ist von der Bikeschule Zürich? Ja, das ist eigentlich das angefangen vor rund 18 Jahren, wo die Stadt Zürich bei ihrem Sportcamp in Fiesch haben sie einen Mountainbike-Leiter gesucht. Und ja, nicht besser gewusst, als dort mal mitgehen und mal schauen, was das so ist. Ja, das ist mega cool gewesen, mit diesen Kids dort eine Woche lang im Wallis rumfräsen. Ja, auch ein Gebiet, das ich nicht gekannt habe. Von dem her war es cool gewesen. Wir sind wirklich Trails suchen, schauen, sind die fahrbar mit den Kids oder nicht. Und das ist cool gewesen, mega viel Spass gemacht. Dann dort den Stefan kennengelernt vom Sportaktiv von Zürich, der hat das damals gemacht. Und der hat mich darauf angesprochen, einen Kurs zu machen für sie. Das haben wir dann auch gemacht, ein paar Jahre. Und dann haben wir angefangen, eigene Camps, Fahrtechnik-Camps zu machen, einfach über das Büro, über den Shop. Und dann ist die Idee gefunden, warum eigentlich immer über Dritte noch gehen, warum nicht einfach selber. Und dann mal Homepage dazu gestaltet, das Kursangebot aufgeleistet. Ja, und dann einfach das so mal gestartet. Und also, ja, mit noch Coach dazu geholt, Ausbildung noch gemacht. Was halt dazu gehört, zum seriös machen, gell? Wichtig. Gut, eben, das ist vielleicht noch eine gute Frage. Was braucht es überhaupt, um so eine Bikeschule starten? Also eben, müssen wir da eine Zertifizierung haben oder Viererausweis sozusagen? Führerausweis für Bike-Coaches, ja. Es gibt eigentlich so zwei Schienen, wo man kann fahren kann. Das eine ist mehr mit Jugendlichen schafft und Kids. Das wäre mehr über Jugend und Sport, Ausbildungen anbietet. Oder was ich jetzt auch gemacht habe und eigentlich Coaches von uns auch, das ist richtig Swiss Cycling. Swiss Cycling bietet da Ausbildungen an. Verschiedene Levels kann unterrichten. Und ich denke, das ist eine mega gute Basis, wow, ja, schweizweit anerkannt ist und man weiss auch, wenn du die Ausbildung hast, was eigentlich so dahinter steckt. Das ist wirklich eigentlich das, was wir, ja, ich würde sagen, als Bike-Coach macht sicher Sinn, so in die Richtung zu gehen, in der Schweiz. Okay. Jetzt das Kursangebot, also ich meine, es hat angefangen mit einem Schullager. Genau. Und jetzt, und eben heute, wir haben es im ersten Teil schon diskutiert, aber wir haben da ein viel breiteres Angebot, wir müssen viel mehr Kurse anbieten, aus verschiedenen Gründen. Was sind heute so die Renner im Angebot? Ja, also wir haben eigentlich, was wir unterscheiden, ist mit Erwachsenenkursen, die wir anbieten und Kurse für Kids. Und so definitive Renner bei den Kids sind einerseits unsere BMX-Kurse, die sehr, sehr gut laufen, auch viele Wartelisten immer haben. Ja, und auch Bike-Kurse für Kinder, die wir eigentlich am Einsteigerlevel anbieten. Und dort haben wir auch einen vollen Kurs und auch Kids, die darauf warten, bis sie auch mal einsteigen können. Jetzt sind wir jetzt auf das auch wieder am Vergrössern, wieder mehr Kurse, die wir anbieten. Bei den Erwachsenen ist es immer so von der Kurs her, von der Level her, meisten gebucht ist Level 1 und Level 2. Das Level 1 wirklich komplett Einsteiger, Level 2 werden sie auf dem aufbauen. Und dann haben wir verschiedene Workshops und davon am besten gelaufen sind meistens so eigentlich Kurven und Springen, die die Leute gerne buchen. Das sind so die beiden Skills, die, glaube ich, das Leben lang daran schafft als Mountainbiker. Oder? Wie bin ich schneller um Kurven, wie komme ich weiter und höher und mit mehr Stil über den Sprung hinein. Ich glaube, das begleitet uns immer noch. Genau, das ist das Ziel von jedem Biker. Ja. Aber wenn du das vielleicht vergleichst zwischen den Kinderkurs und den Erwachsenenkurs, also ich meine, eben klar, Kind hat immer, sag ich mal, einen sehr unschuldigen Zugang zu dem Thema. Also ich sehe das mit meinen eigenen Kindern, die sind da recht einfach zu begeistern, vor allem wenn es im Regen ist, mit viel Schlamm und Schleifspuren und eben kleine Sprünge und so Sachen. Aber wie ist denn das bei den Erwachsenen? Hat das so andere Hürden? Was sind da die grossen Probleme? Ja, also
grundsätzlich ist halt der grosse Unterschied von den Kindern zu den Erwachsenen jetzt vom Unterrichten her ist halt, wie es aufnehmen. Also bei den Kindern ist sehr vieles ist halt einfach visualisieren, sehr viel ist spielerisch. Sie brauchen meistens oder fordern weniger erklären, warum das jetzt genau die Bewegung so ist oder warum das jetzt genau der Move so machen. Bei den Erwachsenen braucht es meistens halt mehr Erklärung. Sie gehen meistens vorsichtig an diese Sachen an. Bei den Kindern ist auch nicht unbedingt die Angst, die dominiert. Bei den Erwachsenen gibt es doch häufig, dass du merkst, eigentlich geht es einfach mal darum, um die Person nicht zu überfordern, sondern auf ihrem Level gut können fordern und halt die Situation anbringen, dass sie wirklich die Angst können überwinden und vielleicht mal irgendetwas einen Abschnitt auf einem Trail können fahren, das sie nicht haben können und dann so Schritt für Schritt ein kleines Erfolgserlebnis bringen. Ich glaube, das ist so ein bisschen der Weg, wie viele Erwachsene gern lernen. Gut, also das ist nicht nur bei Erwachsenen. Also ich glaube, das ist eine allgemeingültige Regel, oder? Das Gefühl von einer Herausforderung überwinden, nachdem man eine gewisse Zeit damit verbracht hat, sich eben darauf vorbereitet hat, die Schritte angeschaut hat, was es braucht, um den Erfolg zu erreichen und dann lustigerweise das dann auch in Praxis umzusetzen und dann das dann auch eben zu schaffen. Das ist glaube fast wie eine Droge. Also eben das Gefühl ist glaube das, was viele Leute auch wieder zurückbringt und immer wieder vor neue Herausforderungen stellt, oder? Ja, halt die kleinen Erfolgserlebnisse, die dann irgendwie immer einen Schritt weiterbringen, eine neue Motivation zu schöpfen kannst, das bringt schon viel, ja. Absolut. Vielleicht zum Kursangebot noch, wo siehst du die meisten Bedürfnisse? Also jetzt einfach im Prinzip so der Unterschied zwischen dem, was gebucht wird und dem, was du denkst, sollte effektiv gebucht werden. Also ich denke, dass die Leute wirklich sich recht gut selber einschätzen können. Also wir haben viele Leute, die wirklich den Kurs buchen, die sie auch wirklich nötig haben. Wir haben jetzt seltener den Fall, dass jemand sich einen Kurs anmeldet und völlig überfordert wäre oder völlig unterfordert. Tendenziell kann man eher sagen, so ein bisschen einfach aus der Erfahrung geschöpft, jetzt, dass oftmals haben wir doch Frauen, die sich eher ein bisschen zu tiefer einschätzen. Also eher sagen, ich fühle mich nicht so safe, ich glaube, ich gehe mal, fange mal tief an bei diesen Kursen. Und bei dem Mann ist es zum Teil eher so, dass sie denken, komm, da gehen wir lieber gerade oben rein. Du bringst da ein spannendes Thema auf. Natürlich eines von meinen Lieblingsthemen. Oh, und eben, wenn du jetzt. auch schon beim Nachtessen gehört hast, ist das Thema oder die Fragestellung, wie ich meine bessere Hälfte kann zum Biken bringen. Das ist einer der Hauptantrieber von diesem Projekt. Wenn du Frauenkurs oder eben allgemein gemischte Gruppen dir anschaust, wo du schon hast dafür begleiten, was sind da so die Hauptunterschiede und was sind da die wichtigsten Punkte, die jemand muss beobachten oder beachten? Ja, also bei wirklich einem Frauenkurs muss ich sagen, ist manchmal die Stimmung unter den Frauen sehr, sehr gelassen, weil einfach viel weniger Druck gekommen ist. Also hast selten irgendwie so eine Dynamik wie ein gemischter Kurs, wo du merkst, so, ja, eigentlich hat es vielleicht 1-2 Männer, die würden lieber gerade ein bisschen mehr und ein bisschen schneller und ein bisschen Fürsche machen und die Frauen vielleicht wirklich lieber noch ein bisschen etwas tiefer anschauen, sich ein bisschen mehr auseinandersetzen mit etwas. Von dem her gibt es doch viele Frauen, die sich unter Druck fühlen, wenn sobald Männer im Kurs sind. Dem finde ich Frauenkurs an sich etwas sehr, sehr gut, sehr, sehr spannend. Was ich auch noch lässig finde, ob es jetzt einer von unseren Bike-Coaches leitet oder jetzt zum Beispiel die Lucy, die auch schon da gesessen ist. Virtuell natürlich. Virtuell. Kommt gar nicht so drauf an. Also ich kann einen Mann vorne stehen und mit der Frauengruppe arbeiten, das funktioniert tiptop. Einfach so die Dynamik in sich, dass halt Frauen unter sich sind, kann sehr, sehr entspannend sein zum Teil. Wirklich. Okay. Also in dem Fall muss ich definitiv mal die Lucy buchen für einen Einzelkurs oder vielleicht einen kleinen Gruppenkurs. Vielleicht sind wir da ein bisschen haben wir da ein bisschen mehr Erfolg. Du leitest selber einen Bikeshop, du hast aber auch eine Bikeschule, wie wir jetzt gehört haben.
Wie siehst du das für dich selber? Ist das mehr ein schöner Nebeneffekt, dass du die zwei Geschäfte hast? Oder ist das eine dann irgendwie wie ein Marketing fürs andere? Es wird natürlich automatisch so ein bisschen zum Marketing-Tool. Es ist nicht irgendwie bewusst so aufgeleistet, dass man gefunden hat, ja, jetzt machen wir auch eine Bikeschule, da können wir noch ein paar Leute vielleicht in den Job kriegen. Es ist wirklich parallel entstanden dazu an und halt auch aus Freude. Also mir macht es extrem viel Spass, mit Leuten zu fahren, Leuten etwas beibringen. Das finde ich mega cool und ich finde irgendwie auch, ja, so kann man auch das Bike irgendwie weitergehen und das Bike selber ein bisschen für sich bringen. Und dass wir jetzt natürlich von der Bikeschule Kunden in den Laden kriegen, das ist schon so. Und umgekehrt auch, dass Leute das Bike posten und finden, es wäre gleich noch cool, vielleicht mal eine Privatstunde, wenn ich das erste Mal auf dem Bike sitze, mal jemand ein bisschen hilft. Da haben wir natürlich sicher auch in dem Sinn gute Synergien zum Nutzen. Das ist schon cool. Ja. Okay, aber ich glaube, das ist das Wichtige. Das Wichtige dort ist, glaube ich, hauptsächlich sagen wir mal, das gute erste Erlebnis mit etwas. Oder eben, man ist draußen auf dem Trail und eben hat irgendwie ein Problem mit irgendwelchem Material. Und eben, das haben wir ja auch schon gehabt an diversen Bike-Weekends, oder wo einer von den Teilnehmern dann auf einmal etwas neues Teile gezaubert hat. Oder damals in meinem Fall ist es der Dyna-Plug. wo dann im Shop für doch ein bisschen Nachfrage gesorgt hat, genau. weil alle auf einmal so begeistert waren und das eigentlich noch nie so gesehen haben. Aber eben, ich glaube, es hat vielmals eben auch das positive Erlebnis, das jemand hat, sei das in der Gruppe, eben hat zum Beispiel ein Bike gemietet für einen Kurs und dann auf einmal denkt, vielleicht muss ich doch ein Bike haben. Oder er hat schon ein Bike, aber hat für den Kurs nochmal, also eben, das ist vielleicht der Kurs gewesen, wo jemand anders war, hat dort ein anderes Bike gemietet und merkt dann auf einmal, dass das Bike, das er hat, vielleicht gar nicht das Richtige ist für das, was er eigentlich möchte machen. Also von dem her denke ich, ist da sicher ein sehr gutes, also wie soll ich sagen, so eine Querunterstützungspotenzial ist da sicher da. Ja, definitiv. Das haben wir alles auch wirklich auch schon gehabt, dass Leute mit Bikes an Kurs gekommen sind. Ja, halt eben ein Hardtail irgendwie aus den 90er Jahren mit 120 mm Vorbau drauf. Und dann hast du halt mal gefunden, komm, probier die Sektion nochmal, jetzt sind wir schon mal mein Bike, probier es mal aus. Und das ist dann schon so ein Aha-Erlebnis für einen Kunden natürlich auch. Und er merkt so, wow, okay, das Material von heute, das fährt sich einfach anders. Das ist halt dann schon der Effekt, dass er halt dann nachher schon Freude bekommt und denkt, wow, wäre schon ein cooles neues Bike auf jeden Fall. Ja. Okay. Du tust hier sehr viel in der Region unterrichten. Ist natürlich hier in der Stadt Zürich und stadtnahes Gebiet hast du natürlich da einiges an Angeboten und Trails. Wie schätzt du die aktuelle Situation ein, da jetzt sag ich mal im stadtnahen Gebiet, was Trails angeht und eben rein vom Angebot für neue Biker oder eben, wo neu da ankommt, macht es den Zugang zum Sport einfacher oder ist es zu limitierend, das was wir hier in Zürich haben? Ja, es kommt darauf an, wie weit man natürlich zurückschaut. Also ich mag mich an die Zeit erinnern, da haben wir nicht einen offiziellen Trail gehabt. Der sieht schon ein bisschen anders aus bei uns in der Stadt. Also wir haben da jetzt schon ein paar Trails, die gut sind, auch für Anfängerlevel. Also sprich gerade vom Dolder Trail ist natürlich für jemanden, der nie gross Trail gefahren ist schon mal cool. Man hat dort wirklich eine einfache blaue Sektion, man hat noch eine rote Sektion. Da kann man schon viel damit anfangen. Jürtenberg haben wir dann den Trail, wo jetzt auch, wenn jetzt jemand nicht ganz am Anfang ist, kann man den Trail dann schon einmal mit den Kunden auch gehen. Dann eben der neue Höckel-Trail, der entsteht, ist schon eher auf höherem Level, was wiederum halt zur Diskussion führt, braucht es, wie viele Leute fahren den Trail. Das Angebot für Anfänger ist somit nicht grösser geworden. Aber wir haben sicher oben durch die Leute abholen, die sagen, hey, ich fahre da in Zürich, ich will einen Trail, der mich auch ein bisschen fordert. Aber eben, ich glaube, die Umkehr von diesem Argument ist natürlich, dass man in Zürich relativ
zentral positioniert ist, wenn es darum geht, in die Berge zu fahren, sei das mit dem Zug oder mit dem Auto. Also da stellt es für mich persönlich ein bisschen die Frage, was es effektiv in der Stadt Zürich braucht. Ich natürlich als Nicht-Stadt-Zürcher darf da natürlich kritisch sein. Aber nein, es ist auf der einen Seite ist es natürlich lässig für fortgeschrittene Fahrer, dass da entsprechend auch für fortgeschrittenere Fahrer etwas kommt. Aber eben, wenn man sich ein bisschen überlegt, oder eben gerade vielleicht, ich bin recht viel am Wochenende am Uetliberg unterwegs, wir wohnen nicht weit weg davon. Und wenn man dann sieht, wer da effektiv alles auf dem Uetliberg rumfährt, dann fragt man sich dann, ob da effektiv ein fortgeschrittener Trail das war, der unbedingt nötig war. Ja, in erster Linie hat es halt schon viele Neubiker gegeben. Wir haben viele Leute, die vom Level her sicher nicht mehr bräuchten als einen Antennentrail. Klar hätte es Sinn gemacht, dass man macht nochmal einen Trail, wo halt die Leute abholen können und die Masse von Mountainbiker kann ein bisschen aufteilen auf Trails. Wäre sicher auch sinnvoll gewesen. Ja, ich verstehe den Ansatz, aber eben auch, dass man sagt, hey, wir machen jetzt einen Trail für ein bisschen die besseren Biker. Es ist sicher nicht die grosse Masse, nicht der grosse Teil. Ich sage mal, persönlich bin ich natürlich glücklich, dass wir so einen Trail haben. Natürlich. Natürlich schafft zu fahren, das muss man schon ehrlich sagen. Aber das stimmt schon, was du sagst. Vom Angebot her würde es natürlich mehr Sinn machen. Man hat vielleicht gemacht, vielleicht das Level ein bisschen mehr als Uetliberg als halt an diesen Trail. Wenn er jetzt kommt, kann sein, dass es für gewisse Leute wirklich schon ein bisschen schwierig ist zum Fahren. Auf jeden Fall. Gut, aber eben, da gibt es ja mittlerweile auch entsprechende Interventionen, die man auf einem Trail machen kann. Also sei das mit B-Lines oder C-Lines oder wie man immer die will nennen. Wenn man da entsprechend auch einen Trail kann entschärfen und ein bisschen zugänglicher machen für andere. Und ich glaube auch, dass sie da entsprechend investieren. Also es ist ja doch eine sehr, sehr bekannte Firma, die mit diesem Auftrag betraut worden ist. Wir haben davon geredet, du tust ein bisschen guiden, also nicht nur ein bisschen, sondern echt viel eigentlich. Mit der Bikeschule auch. Und die Frage, es ist ja ein Podcast über Mountainbiken in der Schweiz und wir fragen immer gerne so, wenn du, sag jetzt mal, jemanden hast, der aus dem Ausland anreist, also wenn das dann wieder möglich ist, hoffentlich nicht zu ferner Zukunft. Wo bringst du deine Gäste am liebsten an? Wenn du ihnen das Beste willst zeigen, was das Biken in der Schweiz zu offerieren hat? Jo. Ich habe natürlich ein bisschen meinen Homespot. Das ist ein Lenzer Heide, weil ich dort seit klein in Lenzer Heide oben bin und dort fängt auch viele Ecken und Winkel kennen. Mit über nach Arosa und so. Gibt es natürlich viele Sachen, die schön sind. Nicht für alle Biker ist es mega, mega spannend, aber es sind wirklich coole Sachen, die nicht sehr, sehr an die grosse Glocke gehängt werden, die cool sind zum Fahren. Beeindruckt hat mich eigentlich ein Wochenende mit dir in Davos. Das ganz ehrlich gesagt sagen, Pascal, ich habe Davos vorher nicht so gut gekannt. Und wir haben dort so viele gute Trails gemacht in 2 Tagen. Dass, ich würde sagen, Davos ist doch eine Destination. Ich muss sagen, es bietet jetzt mega viel, wenn du gerne Naturtrails hast, sofern sie natürlich sind. So, Ja. Aber auch nicht für jedermann. Also eben, es ist natürlich so, wenn du, sag jetzt mal, eben, nimmst den Kontext vom Guiding oder eben, du weißt nicht, was das Level ist von dieser Gruppe, dann wisst ihr jetzt nicht unbedingt, ob Davos die richtige Destination ist für alle. Nein, es kommt natürlich total darauf an, was willst du bieten, was hast du für Kunden, wo willst du hingehen. Sicher eine Destination, die ein bisschen Vielfalt hat, von einfacheren Trails über schwierigere Sachen, längere Touren, kann ein bisschen alles anbieten. Absolut. Vielleicht als Überleitung, bevor wir ein bisschen mehr über dich reden, weil das ist sicher auch ein wichtiger Teil. Wir haben hier geredet von der Bikeschule, wir haben geredet vom Bikeshop, wo alle entsprechenden Mittel und Möglichkeiten offen lässt für zum Leute und im Speziellen Kinder begeistert zum Biken. Stellt sich mir immer die Frage,
Was ist eigentlich bei dir falsch gelaufen, dass so nicht mal in der Weltcup Downhiller oder Crankwork Slopestyler wird, sondern ein Olympia-Skateboarder? Ja. Ist eine gute Frage. Ich glaube, Falschlauf ist nicht viel, weil das, was er macht, macht er wirklich mega gut. Und von dem her, natürlich bin ich mega stolz und es ist auch meine Jugend und Kindheit hat sich nur ums Skateboard gedreht, bevor ich aufs Mountainbiken gekommen bin. Von dem her bin ich natürlich extrem stolz dadurch, also das muss man schon sagen. Ja, und zudem, wenn ich mit ihm gehe biken, er macht es zwar wirklich nur gerne, wenn das Bike Park hat, aber ja, also er ist hure schnell und er fliegt das Zeug durch, also es ist grandios zum Zuschauen. Also er könnte auch noch den Sprung machen ins Mountainbiken, wenn er allenfalls Lust dazu hat. Aber nichtsdestotrotz, ja, ich glaube, wahrscheinlich haben sie einfach fast zu viel gehabt. Papi immer am Biken, Papi im Bikeschule am Arbeiten. Ja. Ist dann irgendwann mal genug Ja, mit vielleicht Biken? haben sie gesagt, nein, ich nicht. Weiß nicht. Vielleicht, ja. Aber das ist natürlich eine gute Frage, oder? Und auch eine wichtige Frage. Wie bist du selber zum Biken gekommen? Ja, das ist im Fall eine wirklich gute Frage. Das war 1991, das weiss ich noch. Ja, habe ich irgendwie das Gefühl gehabt, es wäre jetzt noch cool, einfach ein Mountainbike zu haben. Weil ich ein neues Velo gebraucht hätte. So. Und dann habe ich ein GT Avalanche dort gekauft. Zaskar hat es nicht gelangt, das war zu teuer. Das ist natürlich die Generation Biker ist GT Zaskar. Ein Traumbike. Ja, das ist das. Das hast du müssen haben. Yeah. Vor allem weil der Hans Novay, der hat auch einen Zaskar gehabt. Ja. Genau, und wir hatten für das Avalanche gelangt. Aber ich konnte auswählen, ob es Federgabel soll oder Stargabel. Da sind Diskussionen losgegangen im Freundeskreis. Ja, braucht man eine Federgabel? Ja, keine Ahnung, wird modern sein, probieren wir es aus, oder? Und ja, das war mein erstes Bike gewesen, und dann bin ich eigentlich mehr so ein bisschen zwischendurch, eben wenn nicht auf dem Skate war, halt ein bisschen biken gegangen, damals in Uetliberg und so. Und dann halt ja, immer mehr auf dem Velo, immer weniger auf dem Skateboard, und dann hat sich das immer mehr und mehr so ein bisschen, ja, als fixes Hobby und fixer Sport Etabliert sozusagen. etabliert, genau. Und ich meine, das ist eigentlich noch spannend, oder? Weil Skateboarden, also auch Mountainbiken sind eigentlich sehr beides Sportarten, also einerseits ein bisschen, sag ich mal, außerhalb von der Norm im Sinne von traditionellen Sportarten, aber eben auch, sie zeichnen sich in meiner Erfahrung daraus aus, dass sie eben sehr auf Community, also das gemeinsame Erlebnis absetzen, oder? Wie findest du da also gut, du siehst jetzt mit Micha, oder? Was ist der Unterschied zwischen dem Skaten und dem Mountainbiken? Ja, ich glaube, heute ist der Spagat fast grösser geworden. Das Gefühl, früher war es wie so, ein bisschen, das Mountainbike war noch ein bisschen, also mehr so ein bisschen independent gewesen, ist ein bisschen spezieller noch gewesen, wenn du mit dem Bike durch den Wald gefahren bist. Skateboard ist also irgendwie heute immer noch, oder nicht mehr so wie früher, aber doch noch mehr. Und Mountainbike ist halt schon ein bisschen grösser geworden, ist gewachsen, die Industrie hat es entdeckt. Es wird die Bergregionen mehr dafür gemacht. Es hat sich schon ein bisschen verändert. Was du natürlich immer noch hast, ist halt, dass die Community sich bildet, und das ist mega schön. Also heute immer noch in beiden Sportarten geht es wirklich einfach darum, zum halt den Moment können teilen mit deinen Freunden, und ich glaube, das ist das Schöne daran. Absolut. Und was hat die, also nebst dem gemeinschaftlichen Erlebnis, was hat sie sonst so begeistert am Biken hauptsächlich? Oder was begeistert die heute noch am Biken? Hey, Geschwindigkeit. Nein, das Coole finde ich halt mit dem Bike, ich bin ja so ein Mannschaftssportler bin ich nicht gewesen. Ich habe immer etwas gesucht, so etwas Individuelles. Und ich hatte das Gefühl gehabt, beim Skaten wie auch beim Snowboarden und halt auch beim Biken, du kannst halt wie so auch noch deinen Stil hineinbringen. Du kannst dein Fahren über dich selber ein bisschen definieren, und es ist nicht irgendwie eine Technik, die fix ist und du musst es jetzt so machen. Das fasziniert mich halt bei diesen Sportarten. Das ist ein Stück weit immer noch Freestyle, und ja, kannst dich halt auch ein bisschen ausdrücken in diesem Sport.
Das ist so. Aber eben, das ist natürlich nur dann der Fall, wenn du die, sag ich mal, nicht an die klassischen Format haltest. Also wenn du, sobald du die an irgendwelche Rennformat haltest, zum Beispiel, dann ist da nicht mehr, wird das nicht mehr so duldet. Die freie Ausdrucksart. Aber wenn du heute gehst, biken, wenn du echt mal einen Bike-Trip planst, bist du doch auch mal ein bisschen rumgekommen. Wir haben diverse Stunden in Autos und Flugzeugen verbracht. Hey, jupp. Was sind so deine Lieblingsdestinationen? Oder was zeichnet die Lieblingsdestinationen aus? Ich glaube, die Lieblingsdestinationen, einerseits sind es gewisse Orte in der Schweiz, wo man einfach irgendwie wieder gerne geht, weil man einfach halt Trails dort schon kennt. Man weiss, zu welchen Zeiten sind es gut zum Fahren und das macht dann schon auch mega viel Spass. Das andere ist halt einfach das Kennenlernen von ganz, ganz neuen Sachen. Also ein wahnsinnig cooles Erlebnis war, erstmal mit dir in Madeira, Pascal. Natürlich unbeschreiblich Madeira zum Fahren. Ganz, ganz andere Vegetation, andere Erde als bei uns. Das macht mega viel Spass. Peru bin ich mit dem Esteban, mit dem Jet, der da war, sind wir gefahren zusammen. Auch unglaublich, einfach also das ganz andere, du shuttlest einfach mal bei 3'500 fängst an shutteln und gehst schon mal 1000 Meter oder 1500 Meter höher und dort startest du mal mit den Trails. Das ist einfach die Momente, glaube ich, wo die bleiben. Das ist schon cool. Okay, sehr cool. Aber eben dann, irgendwann ist das Biken an sich nicht mehr genug gewesen und dann hast du irgendwie das Gefühl gehabt, du musst jetzt auch noch einen Bikeshop aufmachen. Was ist denn dort passiert? Ja, das ist eigentlich, ja. Ich habe mir oft überlegt, also die Wahl hast du nicht gross, ob du kannst arbeiten oder nicht arbeiten, weil arbeiten musst du ja eigentlich. Und dann habe ich das Gefühl gehabt, ja, wenn du schaffst, dann machst du doch irgendetwas, wo Freude daran hast. Und ja, wieso nicht ein Hobby zum Beruf machen? Das habe ich immer als cool gefunden. Weil für mich immer so gewesen, wieso musst du arbeiten, einen Feierabend geben und dann gehst du in dein Hobby rein. Das kannst du doch einfach eins sein. Fließender Übergang. Fließender Übergang, genau. Und hey, das kommt gut. Und ich denke, das kommt super. Ja, und dann ist es halt extrem lustig zu und her gegangen. Ich habe Elektromonteur gelernt, habe eigentlich eine Zeit lang ein bisschen mehr mit Musiksachen gemacht und dann bin ich zurück und temporär arbeiten als Stromer. Und in dem Moment haben sie mich gesucht in einem Shop in Affoltern und da bin ich dann für 3 Jahre gewesen. Und dann und ich dachte, irgendwie ist es nicht so cool, wenn du nicht viel selber machen kannst. Ja, und dann bin ich mit dem Marco zusammen gestossen, der seinen Job hat wieder eröffnen. Und dann haben wir zusammen aufgemacht wieder und dann ist das so geboren eigentlich, ja, oder sag mal, geboren oder wiedergeboren, ja. Das ist ja. Und jetzt so vielleicht rückblickend, was sind so die schönsten Erlebnisse in dem Ganzen? Also du hast natürlich einiges, sage ich jetzt mal, bewegt in der Zeit. Also natürlich der Bikeshop, ich habe jetzt natürlich noch einen neuen Shop, Bikeschule, diverse Highlights, die sich da wahrscheinlich ergeben haben durch die Zeit. Also was sind da vielleicht Highlights? Ja, Eigentlich sind es ganz, ganz viele coole Sachen, die man eigentlich erleben können. Das sind irgendwie eines die Weekends, wo wir machen, wo wir doch unterdessen zum Teil irgendwie fast 30 Leute dabei haben. Jetzt mit dem Reschenpass, wo wir gehen, sicher ein riesen Highlight jedes Mal wieder. Wir hatten Highlights gehabt, wie total coole Ausstellungen am freestyle.ch, wo man Pumptrack und alles machen kann. Begegnungen mit total coolen Leuten. Wir haben früher noch mehr so ein bisschen, wo der Pizza Cup noch aktiv war, haben wir viel noch mit ihnen zusammen nachher, bei uns im Shop noch irgendwie Bier trinken gemacht. Und so einfach viele coole Sachen mit guten Leuten. Und ja, haben es halt immer so ein bisschen die Community gelebt und das ist, glaube ich, das, was es halt ein bisschen ausmacht und auch uns ein bisschen definiert. Okay. Aber die Zeit ist natürlich auch, also klar, ist nicht alles nur Highlights gesehen, sondern natürlich auch eine Zeit von natürlich grossen Veränderungen. Also einerseits
klar, jetzt schon nur über das letzte Jahr ist, ich sagen, die ganze Branche ziemlich dramatisch auf den Kopf gestellt worden. Aber sagen wir mal, vielleicht in der Zeit, seitdem du angefangen hast in diesem Business, was sind vielleicht so die grössten Veränderungen gewesen? Ich glaube, so die grösste Veränderung war eigentlich, ich weiss, als wir das erste Jahr offen hatten, da war das Mountainbiken noch niemals so gross wie jetzt. Also es war 2005. Das war schon noch ein bisschen kleiner. Ich weiss, im ersten Jahr, wir haben dort eins Fully verkauft und sonst Hardtails. Ja, und dann hat sich schon extrem verändert, wie irgendwie halt sich ein Biken als Sport selber entwickelt hat, wie viel mehr Leute das biken, wie die Industrie gewachsen ist, wie sich Biken entwickelt haben. Also es ist einfach in diesen 15, 16 Jahren ist so viel gegangen, das ist einfach unglaublich. Ja klar, aber es ist natürlich auch viel internationaler geworden. Also einfach nicht jetzt, weil ja, also unser Podcast ist ein gutes Beispiel, oder? Wir sind ein englischer Podcast normalerweise und wo da in der Schweiz ist, sondern eben, wenn man sich überlegt, dass in der gleichen Zeit auch so Sachen wie eben soziale Medien, Internetmedien haben massiv zugenommen in dieser Zeit und irgendwie, das heisst irgendwie die Distanz zwischen den verschiedenen Mountainbiker, die ist jetzt mal viel kleiner geworden. Also eben, es ist heute viel präsenter, was ein Trailrider in Westkanada zum Beispiel, was der so macht in seinem tagtäglichen Biken. Genau gleich, weil es ist relativ einfach, dass du bei jedem Rennfahrer praktisch hautnah dabei bist, wenn er am Trainieren ist. Aber ich denke, in der Zeit, wo ich das beobachte, ist das eigentlich irgendwie so, wie die internationale Szene so ein bisschen zusammengekommen ist. Aber auf der einen Seite hast du das Biken in der Schweiz, wir haben es vorher davon gehabt, ist viel von den Strukturen und viel vom, sag ich mal, Vereinsleben etc. kommt aus dem Rennsport raus. Das heisst dann oft mal, dass da recht viel Lycra rum war und enge Trikots. Und heute ja, kannst du im Uetliberg schauen und am Sonntagnachmittag und eben, da siehst du erstens nicht viel Lycra aber hast auch nicht das Gefühl, dass du jetzt im Uetliberg bist, sondern du kannst auch eben irgendwann der North Shore in Vancouver sehen oder sonst irgendwann an einer coolen Destination. Und Biker sehen mittlerweile überall ziemlich genau gleich aus. Okay, du, wir kommen langsam ein bisschen ans Ende von unserer Zeit. Wir haben 3 Fragen, die wir alle unsere Gäste fragen. Und ja. Ich will noch schnell fragen, ob das für dich auch okay ist, wenn wir die noch schnell durchgehen. Hey, auf jeden Fall. Okay. Hau rein. Heute darf ich alle 3 allein machen. Also das heisst, ich muss da extra viel Effort rein tun. Also gut, ich glaube, zum ersten Bike, das dich so richtig begeistert hat vom Biken, da haben wir schon etwas gehört. Aber eben, kannst du noch mal ein bisschen mehr erzählen von dem? Was hat es so speziell gemacht? Ich glaube, was es speziell gemacht hat, ist einfach die typische GT-Geometrie mit dem Triple Triangle, was sie hatten. Das ist einfach Unterschiede von den anderen Bikes. Ich glaube, das hat mich extrem fasziniert. Ja, und dann, ich glaube, das ist vor allem das gewesen, ja. Die Rahmengeometrie, die hat mich halt schon recht begeistert. Die haben schon cool gefunden. Welche Gabel hast du dran? Quadra, die geile. Nein, Mega 21. Aber die hat, bis heute verliert sie keine Luft. für alles Öl. Ja. Also hast du die Gabel noch? Das ist natürlich eine Ikone von der Mountainbike-Geschichte. Die müsstest du ja fast ins Biroma Museum hängen. Ja, das ist eine Rarität. Sehr gut. Zweite Frage, die wir haben. Stell dir vor, du bist der Harry Skidini, ein sehr begnadeter Zauberer. Und mit deiner Zauber-Dropper-Post kannst du das Biken für alle Biker besser machen. Das kann etwas Skills-basiert sein, ein neues Style, das man bei dir im Laden kaufen kann. Was würdest du verändern am Bikesport, dass es für alle besser wird? Hey, der Bikesport ist doch super. Noch besser. Noch besser.
Ja, das ist schwierig. Weißt du, wenn du noch besser machst oder einfacher zugänglich, dann haben wir dann das Problem auf den Trails. Ich glaube, ich würde eher wie schauen mit meinem Magic Seed Post, dass wir möglichst viele Trails haben für die Levels, die es braucht und gut verteilt. Weißt. Ich glaube, das würde ich der Bikewelt gönnen. Sehr eine erwachsene Meinung. Ja, lange überlegt. Wir lassen das stehen. Okay, die letzte Frage ist eigentlich, ich würde eigentlich fast sagen, die wichtigste. Sehr ein emotionales Thema. Wir haben viel und lang über das Thema schon geredet. Vielleicht auch, wenn du kannst recht tief in die reingehen und nochmal rausspüren in deinem tiefsten Inneren. Was macht so eine richtig gute Schleifspur aus? Ja, also, wir haben jetzt 10 vor 11 Pascal am Abend und du kommst mit so einer super tiefgründigen Frage. Es fordert mich jetzt extrem gerade, aber ich glaube, so eine richtig gute Schleifspur ist einfach, damit sie nicht nur gerade ist. Weißt, ich glaube, sie muss einfach ein bisschen einen Charakter haben, sie darf ein bisschen Kanten und Ecken haben. Ich glaube, das macht eine Schleifspur zu einer Schleifspur. Also deine Schleifspur ist nicht irgendeine. Sehr gut, sehr gut. Okay, du, Greg, merci vielmals für deine Zeit. Es ist, wie gesagt, schon ein bisschen später. Hey, danke dir, Pascal. Und eben vielleicht nochmal für die Zuhörer, wenn sie bis dahin gelost haben. Wo finden Sie mehr Informationen zum Greg Kowner, zur Biroma und der Bikeschule? Ja, auf biroma.ch, auf bikeschule-zurich.ch. Dort findet ihr alles, was ihr braucht. Okay, super. Und noch ein bisschen mehr. Alles. Okay, in dem Fall. Merci vielmals und bis bald wieder. Danke, Pascal.